Okay, meine Damen und Herren, es geht weiter im sonnigen Istanbul bei Assassin's Creed Revelations. Die Damen darf ich bitten. Wo hinten aus der will sie verkaufen, seit sein Pächter, der alte Müller. Ja, pass auf. Meine Mission, wo ist die? Der Beklagte. Wer schwört da was? Warte mal. Wer will mal was schwören? So, mein Ziel. Wo muss ich jetzt? Wo muss ich hin? Mehr da, mehr. Ich glaub, da weiß ich um mich. Aber erst einmal gibt's Watschen. Wie eben da. Ah, macht sie fertig! Ja, der Rapold. Die geht dicht, oder was? Kopfnuss. Verschwindet! Verschwinde! Schon gut. Geh du freiwillig. Bitte tut mir nichts. Ich gehe. Du Depp. Ich habe nichts damit zu tun. Alter, wer flockt da rum? Nieder mit euch! Ich mach hier mit um. Aufhören! Okay, gleich mal munter losgehen. Hey, Mutterl. Tut nix mehr. Pass auf, da haben wir einen Schriftsteller, den kann er behalten. Aber die Bank da rum. Gute Leute, den tapferen Geh weg da. So, geh weg, Pim. Über 13.000, Respekt. Da geht ja ein bisschen was. Du Dieb! Die Wache wird dir eine Lektion. Das ist mal, weil der Schmied da ist. Ja, na dann, weiter so. Hat der was Neues für mich? Bei der Reparatur. Was gut, wieder Spaß. Ich glaub, das war eine Kleinigkeit. Der Schmiedehammer. Aktuell hab ich ja diesen preußischen Streithammer. Schaden 1. Schaden 3. Aber weniger Schutz. Was sagst du dazu? Oder ein Beil. Malchus. Der syrische Säbel. Der gefällt mir nicht. Nimm das Beil da. Denn ein Beil geht auch alleweil. Und die Brustplatte, pass auf. Aktuell hab ich den. Nimm den da. Mann, schaut besser aus. Wo sind die Wachen? Und wann? Jemand sollte ihn zur Vernunft bringen. Aber bumm, jetzt zur Mission. Einen schönen guten Tag. Und mein Beil, geil, oder? Der Schlächter von Istanbul. Meine Frau. Der Mann, nicht der Metzger braucht ein gescheites Beil. Bei die Puppal. Da ist der Bombenbastler, der Trottel. Ich glaub, die Nummer mit den Assassinen kann er behalten. Mann, ich halt die gut auf. Karnımı doyurabilmem için bir Was möcht der? Münzen braucht er? Gib mir doch. Sikke. Biraz Alter, du Penner. Sikke. Hat er was gehabt? Weg mit euch! Wer buht mich aus? Sieht das rund? Sind wir nicht grad dicht? Ja, na los, Oder sind wir pleite? So ist ja die Puppen da. Ich hab die Geld in den Taschen. Weiter so! Nicht so schnell, frecher Dieb! Passt auf! Hurra, leider! Da ist meine Mission. Nieder mit dir! Gefällt euch das Buch? Wer waren die Männer, die er in die Hölle verdammte? Politische Gegner. Männer, die ihn hintergingen. Alieris Feder ist scharf, nicht? Sí. Eine sehr subtile Art, Rache zu nehmen. Ezio. Ich plane eine Reise nach Adrianopolis in einigen Wochen, um eine neue Druckerpresse anzusehen. Klingt amüsant. Es sind fünf oder sechs Tagesreisen. Und ich brauche eine Eskorte. Prego. Verzeiht, ihr habt sicher viel zu tun. Sofia, ich würde euch gerne begleiten. Doch ich fürchte, mir läuft die Zeit davon. Das trifft auf uns alle zu. Nun, ich kann jetzt mit der letzten Chiffre anfangen, aber ich muss vor Sonnenuntergang etwas erledigen. Könnt ihr einen Tag warten? Was braucht ihr denn? Es klingt dumm, aber einen Strauß frischer Blumen. Weiße Tulpen, um genau zu sein. Ich besorge euch die Blumen. Nessun problema. Seid ihr sicher? Das ist mal eine nette Abwechslung. Bene. Trefft mich im Park östlich der Hagia Sophia und wir tauschen. Blumen gegen Informationen. Eine kleine Besorgung. Hey Mann, die Fräulein Sophia, do is sie. Pass uff, dann plündern die jetzt die Blämegoorten. Pass uff, Tulpen. Holt die Tulpen her? Wahrscheinlich nicht, oder? So, meine Framerate, die flippt wieder aus, gell? Ezio, darf ich? Wir nutzen die Schnellreise. Ja gut, meine Framerate. Mal bei 30, mal bei 60. Die kann sich nicht entscheiden. Ist er betrunken? Hey, pass uff, do drüben. Noch nicht befreit. Pass uff, die Bläme. Laufen die davon? Wahrscheinlich nicht, oder? Ich glaub, die können warten. Was treibt einen Mann dazu, sich so... Problem oder was? Na klar, es geht um Frauen. Ja, habt ihr einen Hauptmann? Ja, bitte, warum ist es hier ein Sperrgebiet? Treibt net schön. Ich glaub, da bleibe ich. Und da bin ich, also da bin ich da wieder. Das ist ja nicht dumm, da kann ich den einfach synchronisieren. Okay, Mann, da sind wir. Synchronisieren? Nein. Bedeutet, der Weg war umsonst. Freut mich. Ja gut, die Herrschaften, dann bin ich gleich wieder fort. Es kommt nicht wieder vor, Efendim. Ich schwöre. Wenn da nichts geht. Ihr Blümelein, da komm ich jetzt. Da is nicht gegangen. Nicht ganz bei Trost, der Alte. Gibt es denn kein Gesetz, das so etwas... Elender! Wache! Der Wichs! Der will mich bestehlen! So, ey. Un was denn jetzt? Da Problem oder was? Joba. Nette Vorstellung, doch was soll das? Was is was? War nix, dät ich sagen. Do war nix. Nein, so nicht. Abschaum! Dieb! So hilf mir doch jemand! Ihr Schweine! Hier nix Schweine. Hungerleider! Un wie schaut das aus mit die Bleme? Ha, schlag ihn! Ja, der Gemüsehändler. Sehr gut. Ihr seht aus wie ein Mann mit Geld. Was braucht ihr, Dostum? Tulpen. Weiße, falls ihr welche habt. Ah, Tulpen. Vergebt mir, die sind ausverkauft. Etwas anderes vielleicht? Nicht meine Entscheidung, tut mir leid. Dann hört gut zu. Vielleicht weiß ich, wo ihr frische Tulpen bekommt. Ihr wartet hier, ich komme wieder. Eine Stunde, zwei höchstens. Ich warte doch nicht eine Stunde. Eine Stunde warten auf Bleme. Pass auf, seine Bleme klaut er vom Friedhof. Mist, mein Geldbeutel! Nein, es gibt einen Dieb hier! Ein Dieb? Sag ich immer. Das geht euch nichts an! Ihr seid doch Tiere! Hier gibt es nichts zu sehen. Nieder mit euch! Was? Auch da unten? Du bist sehr mutig. Und wie war's? Von diesen Sephardim sieht man jetzt mehr und mehr. Und Mann, wo geht der hin? Hat der so einen weiten Weg oder was, zu seine Bleme? Dieb, du entwischst mir nicht. Nieder mit euch! Einfältigen Taugenichtsen über den Weg. Habt ihr gesehen, wie sie diese Diebe ausgepeitscht? Moment, der möcht was. Möcht eine Spende haben. Oh, verzeiht. Die kann er haben. Ich bin euch im Weg. Ich gehe. Nein, die Eltern nehmen sich nicht mehr die Zeit, ihren Kindern. Und Mann, sind wir wie Freund schon, oder? Helft einer armen Frau für... Geh weg, du arme Frau. Ist ja gut. Zurück. Nieder mit euch! So arm war die gar nicht. Die Schuldigen aufzuspüren. Die Stadt ist vom Terror ergriffen. Von den abscheulichen Verbrechen der Assassinen. Wir müssen zusammenhalten. Nein! Jemand hat mich beraubt! Hilfe! Wache! Noch ein Fremder. Drei weiße Tulpen pflücken. Der endet tot oder in Ketten. Jede Wette. Bruder, geh weg. Drei weiße Tulpen. Hat man eigentlich je herausgefunden, was aus diesen alten Byzantinern... Wo ist ein Assassine? Zu mir! Diese Kuren. Das sind Tulpen? Nicht ernst? Natürlich. Jetzt hätt ich gemeint, der schneidet den ganzen Busch zusammen. Pass auf, Tulpchen Nummer 2. Ich weiß nicht, ist die dann zufrieden mit drei Bleme? Dekt das, gepflückt mit der Assassinenklinge. Bumm, un rundum. Fräulein Sophia, ich kimm scho. Mit dem Blümchen. Grad der Weg is e bissel kompliziert do. Oh Scheiße, bin ich do rum. Ja, Ezio. Die muss wegstecke. Helft der Rentner. Fruchtbarkeitsprobleme? Dafür habe ich etwas aus Granatapfeln und Skorpiongelé. Ach du Schreck. Ja, du Schreck. Flieh weg hier. Un dann war ich weg. Ah, do is. Die macht e Picknick schee. Was ist das? Ein Geschenk. Bitte. Che belli, grazie. Ich wollte euch danken, dass ich einen kleinen Beitrag für euer Abenteuer leisten darf. Ein kleiner Beitrag reicht in diesem Abenteuer, glaubt mir. Ihr seid mir ein Rätsel, Ezio Auditore. Mi dispiace. Das ist keine Absicht. Es ist schon gut. È affascinante. Sembra squisito. Oh, habt Dank. Schon fertig mit der letzten Chiffre? Ah, die Chiffre, sì. Ich löste sie schon vor Stunden. Ihr bekommt sie früh genug.